verbirgt sich was ganz Edles. Und zwar eine Full-Body mechanische Tastatur von Akko, die Monsgeek. Und die schauen wir uns jetzt gleich mal an. Natürlich kann die Tastatur per Kabel betrieben werden oder wie in meinem Fall mit dem 8000 mAh Akku, der dabei ist. Und da ist da so ein kleiner Switch versteckt. Da können wir dann zum Beispiel einstellen, ob es jetzt zum Beispiel für ein Mac ist, für Windows. Und abgesehen von den richtig geilen RGB-Effekten hier, hört sich die Tastatur richtig geschmeidig an. Wir haben hier Hot Swap und jede Menge Keycaps, die mitgeliefert werden. Auch ein programmierbarer Knopf hier oben darf auf jeden Fall nicht fehlen. Da können wir dran drehen, für die Lautstärke zum Beispiel. Und wir haben hier ein Gas